So, Stefan, schau her, ich lang's dir nur einmal her. Jetzt, wo die Kulissen wieder so schön ist. Oh wei, oh wei, oh wei. Stefan, jetzt. Wir fahren schon nicht um. Einmal, einmal noch. So, jetzt müssen wir uns zusammenreißen. Oh, jetzt bin ich an den Zoomhebel hingekommen. Jetzt hab ich den Zoom verzogen. So hast du den Zoom verzogen. Ja, jetzt. Ziehst du wieder grad? Passt, passt. So, jetzt pass auf, jetzt sag ich was Gescheites. Habe die Dere, habe die Servus. Wir sind jetzt da am Hintersee, schaut grad die Sonne wieder raus. Es ist recht schön da. Das Wasser ist klar wie Mineralwasser, findest du auch bloß nur da bei uns. Also, findest du in der Naab nicht, findest du in keinem Weiher nicht, findest du in keinem anderen See nicht. Das hat einen Zusammenhang mit der unberührten Natur, das wollte ich sagen. Da ist nicht alles kaputt und verpestet mit was weiß ich was für Abgasen, mit was weiß ich was für Plastikmüll, wo reingeschüttet wird. So ist eigentlich die Welt, wie sie sich gehört. Sauber und dass die Viecher auch eine Chance haben zum Überleben. Es läuft bei uns so viel falsch, das wollte ich bloß einmal gesagt haben. Und um die 2 Prozent, wo wir so ein Nationalparkgebiet haben, wo wir so ein Gebiet haben, wo die Natur sich noch selbst entfalten darf, muss man dankbar sein. Und eigentlich sollte es viel mehr sein. Das ist eigentlich viel zu wenig, 2 Prozent. Wenn es überhaupt 2 Prozent sind, ich glaub, 2 Prozent waren einmal ein Ziel, das wir nicht geschafft haben, oder? Nein, ich glaub, dass 2 Prozent sind ungefähr. Sind 2 Prozent? 1,9, irgend so. Ich kenn bloß den Bayerischen Wald und Berchtesgaden, aber sonst sind das alles so Halbnaturen, weißt du, es gibt keinen Wald mehr, wo die Viecher wirklich leben können, wie sie leben, weil sie überall beschränkt sind vom Forst, von was weiß ich was, weil halt die Natur halt auch profitieren soll. Da wird zwar auch profitiert, aber nicht in dem, dass man es verändert, sondern in dem, dass man es anschaut, in dem, dass man mit dem Schiff rumfährt und sich das anschaut, was da ist, und einfach es so lässt, wie es ist, so wie es sich gehört. Eigentlich gehört es 10 Prozent oder 50 Prozent, eigentlich halb, halb, halb Mensch, halb Umwelt, aber das ist ein Traum, das wo niemals passieren wird. Aber genau um die 2 Prozent, wo zum 1 Prozent der Berchtesgadener Nationalpark ist und zum anderen der Bayerische Wald, muss man dankbar sein. Was sagst du? Stimmt, gell? Ja. Ja. Luis? Ja. Genau, so, genau. Stimmt. Und jetzt sagen wir pfiat Gott. Servus. Servus. Gut. Und jetzt machst du einen Schwenker, damit dass man noch alles sieht. Mei, ist das schön. Jawohl. Passt, glaub ich, oder?